Am 23. Juli setzte ich mich in einen Zug, der fuhr die Schienen hinab, hinaus aus der Stadt, die Berge hinunter, immer weiter hinab, immer weiter hinunter, bis ich mich auf dem Grund des Ozeans wiederfand, wo ich Zeit hatte, nachzudenken. Alle Verbindungen waren gekappt, es gab keine Signale, die durchdrangen, nur ein paar Delfine, die weit über mir ihren Tanz tanzten. Und ich würde mich gerne bedanken, aber dazu bin ich nicht in der Lage, denn ich bin nie zu etwas in der Lage, was mir wirklich wichtig ist. Und nun sitze ich hier und denke an dich, all die tollen Stunden, die wir hatten, all die durchfeierten Nächte. Und ich frage mich, was für ein Leben das eigentlich ist, in dem sich das höchste Glück immer vollendet in Tränen, Schmerz, neuer Sehnsucht. Neue Sehnsucht, die immer stärker ist und all die alten Gefühle, die man hatte, dem Erdboden gleich macht. Und nun sitze ich hier auf dem Boden des Ozeans. Es war ein One-Way-Ticket. Ich habe noch keine Kraft für den langen Weg zurück. Und ich hoffe, du hast all diese Fehler nicht gemacht und bist in der Stadt geblieben. Dann wird immer bald ein neuer Morgen kommen. Mit all seinen Facetten wird er hereinbrechen. Irgendjemand anders wird deine Augen bemerken, so weise und still wie der Ozean, auf dessen Grund ich hier sitze. Weil hier nur hier auf dem Boden des Ozeans, umgeben von all dem Wasser, macht es keinen Unterschied, ob ich weine oder nicht. Ich kann es nicht einmal feststellen. Das ist gut, so erspare ich mir die Vorwürfe. Wie kalt mein Herz sein muss, nicht zu weinen beim Verlust eines Menschen wie dir.